Schau mal, Sebastian. Schau mal her. Schau mal, Sebastian. Geh sei nicht so ein Muffelbär, Sebastian. Es ist nicht lustig, Sophie. Ich weiß, aber gib dir halt einen Stoß. Irgendwann muss man mit der Vergangenheit abschließen. Okay, Sebastian, es ist jetzt ein Jahr her, gell? Es ist wichtig, dass du dich wieder mit auseinandersetzt. Deswegen schau jetzt den Schanzentisch an. Schau ihn an. Jetzt schau hin. Schau hin. Mach die Augen auf, Sebastian. Mach die Augen auf! Nein. Schau hin! Tu es jetzt! Bitte, sind Schwester nie wieder springen, ich weiß es. Jetzt schau hin, Sebastian! Schau! Jetzt schau, Sebastian! Lass mich in Ruhe! Versprich mir, nie wieder darüber zu reden. Ich will das nicht. Ich brauch das nicht. Lass es. Los, versprich's mir! Ja, ich versprich's dir. Ist alles gut. Ich finde es super, dass wir da jetzt endlich oben sein können. Ich habe dir das noch nie gesagt. Ich wollte mich schon immer entschuldigen für den Zeitpunkt, wo der das mit Patrick gesagt hat. Das war der ungünstigste Zeitpunkt vor dem Sprung. Ich bitte einfach, dass du mir das da verzeihst. Ich hätte einen anderen Tag wählen sollen. Ich wirf mir das jeden Tag vor. Ich bitte dich, dass du mir verzeihst. Sebastian? Ich brauche einen Moment. Es gibt was zu feiern. Was ist los? Auf den nächsten Sprung. Echt? Wieso trinkst du nichts? Ich trainiere jetzt wieder. Okay. Komm, ich zeig dir deinen Anlauf. Den Anlauf? Okay. Oh Gott. Das ist voll hoch. Gott sei Dank, ich bin schon mehr aufgekriegt. Das ist recht. Ich fühle mich frei. Schön.